So, schön, schön. Da sind wir wieder, ne? Ja, auf einem schönen Sonntag. Ach, schön, auf dem Sonntag, ja. Herzlich willkommen zu diesem schönen Soundvideo. Jetzt steht der RS7 ja richtig schön aggressiv da, Er mit sieht neuen richtig, Felgen. Ne? Für die es nicht mitbekommen haben, im letzten Video haben wir so wenige eingeschaltet, ne? Habe ich ja gesehen. Ah, ja, die waren, das kommt noch. Die muss ich ja jetzt nochmal abholen, die Ja, es nicht stimmt. gesehen Ja, haben. du hast recht, ja, ja. Guck mal, wie tief der Lachs ist. Guck dir das mal an. Boah, ist schon Mashallah. Mehmet würde sagen, Lackschuh. Geil, geil, geil. Böse, böse. Holt mich ab, du, holt mich ab. So. Ja, was haben wir vor? Ihr habt es ja schon gesehen. Es kommt ein Auspuff rein. Was Eine denn das? Komplettanlage. Was hat der Eigo sich wieder gegönnt? Auf Kleinanzeigen. Ich schon, keine Ahnung, 3-4 Wochen auf der Beobachtungsliste. Warum machen wir das? Der hat schon einen präsenten Sound, gerade im Innenraum. Gerade dieses, es ist zwar kein DSG, aber dieses, ich nenne es mal DSG-Furzen. Aber bevor das reinkommt, müssen wir uns jetzt erstmal der ganzen Anlage widmen hier. Was haben wir Schönes? Wir haben hier eine Mieltec Komplettanlage ab Cut. Oh, ja. Das heißt, hier seht ihr die Hosenrohre mit Flexstücken. Ja, das ist hier schön flexibel, damit der Motor sich bewegen kann. Ja. Und was fällt euch auf? Es ist kein Mittelschalldämpfer drin. Ja. Das heißt, das ist die Race-Variante. Aber jetzt kommt's, für die obligatorische Soko-Kontrolle haben wir hier hinten natürlich... Eine Attrappe. Nee, guck mal hier. Was erkennen deine Augen da? E-Nummer. Oh, ja. Ne? Schön. Ja, ist doch geil, oder? Ja, braucht man ja in Deutschland, habe ich gehört. Die gibt's wie gesagt in 2 Varianten. Einmal mit Mittelschalldämpfer, einmal ohne. Wir haben jetzt hier ohne. Konnte ich mir nicht auswählen, war gebraucht von einem RS6. Gucken, ob es passt auf dem RS7, aber es sollte passen, so wie ich mich informiert habe. Aber wir müssen jetzt natürlich als erstes den Seriensound uns noch mal reinziehen, ne? Den wollen wir jetzt nochmal hören. Aber ich will ihn auch nicht zu lange laufen lassen, weil ich muss ja... Du musst den gleich anfassen. Ich muss gleich an den Auspuff ran, Du ne? musst gleich einen Auspuff. Ah, da ist jemand zu Hause. Nee. Da ist gar keiner zu Hause. Ist geil, wie er so rausballert, ne? Jetzt mal ein bisschen laufen und dann gebe ich mal so bis 2,5 Paar. Aggerstübe, ne? Paar kleine. Erstmal parke ich ihn ein bisschen um und dann, ne? Das ist schon schwach. Das ist Also für das RS-Modell, das soll ja... Jetzt hör mal, also... Das soll ja das Äquivalent zu AMG sein. Und eine AMG, gerade hier zum Beispiel Bobbles AMG, bist ja auch gefahren, ne? Ja, ja. Der W212 E63 Ja, genau. mit Biturbo 5.5er, Ja. der war ja deutlich heftiger. Der war lauter. Also auch charakterstärker, weißt du? Ja, richtig. Der war so richtig, Ja. boah, Doch, genau, da. der hat dich richtig reingedrückt. Ja, das in stimmt. die Ohrmuschel, Ja, ne? ja. Aber das ist Klappe offen. Klappe offen, ne? Soll ich mal Klappe zumachen? Mach mal Klappe zu. Jetzt. Das ist ja kriminell leise. So, ihr habt gehört, da ist Ja. gar keiner zu Hause. Wir müssen hier mal ein bisschen Luft in die Bude schaffen. Das geht ne? überhaupt nicht so. Und das Geilste, das präsentiere ich euch jetzt nochmal hier. Das Ding muss da jetzt untergeschallert werden. Guck dir das an. Das ist ja das Spannendste für den Auspuffbauer. Ja. Klappe offen, keiner zu Hause. Außer vielleicht Mr. Spider. Ja. Ja. An dieser Stelle gebe ich euch noch mal ein bisschen Zeit, um euer Like abzugeben. Danke. Und jetzt kommt die Anlage rein und dann hören wir uns den Sound an. Und bei Komplikationen schmeißt der Kameradieter Max Schlange wieder die Kamera an. Oh ja, okay. Ist ja unser neuer Kameramann. Let's go. Nimmst du dafür eigentlich noch was? Kommt irgendwann eine Rechnung? Ende des Jahres, so Jahresrechnung. Jahresrechnung dann über 20 Millionen Euro. So, Schellen waren nicht dabei hier. Habe ich aus dem Lager geholt, ne? Ja, ja, das Lager, ne? Man kennt's. Da ist immer alles da, ne? Motoren sind noch dran. Normalerweise, wenn man die Anlage neu kauft, ja. dann sind da kommen die originalen Stellmotoren rein von den Klappen. Stimmt. Waren auch dabei, also danke Verkäufer. Oder dir gemacht. Achso, du Leg bist mal hier deine ist auch noch Rapmusik da. aus, ey. Das ist nicht meine Musik. Ach, du bist gar kein Rapper. Ah, nee, bin ich nicht. Zuhälter, ne? Ja, das gut. Du Gesichtstätowierter, Krimineller. Ja, was haben wir hier, ne? Da sehen wir die Pötte. Schön. Ja, schön. Die vollen Pötte, ne? Schön kalt, Ja. geil. Hier haben wir die Klappensteuerung, die muss ich noch abmachen. Wo hast du die denn versteckt? Ja, da oben. Hier sehen wir eine schön lackierte Achse. Schön. Mensch, warum sieht das alles so neu So, aus? hier haben wir einen Mitteltopf, ne? Den ersetzen wir ja. Hier haben wir auch nochmal, das sind keine Cuts. Ich dachte immer, das sind Sekundärcuts. was Aber ist
Das sind auch kleine Mittelschalldämpfer. Ihr habt ja so einen Kollegen mit dem S8, ne? Hast du den? Kennst du den? Ach, der Spinner, ne? S8 Plus. Der so laut ist, ne? Der Captain Schleifron. Ja, genau. Ja. Der hat alles sich mal bearbeiten lassen, habe ich gehört, ne? Ja, und da haben die auch selbst die leer gemacht. Und ich dachte immer, dass sie sich das Cut-Material rausgenommen haben und vertickert haben. Weil Metall-Cuts, ne? Ja. Die sind richtig was wert. Ja? Ja. So ein E36 Metall-Cuts, die sind 800 € wert. Ist ja mehr wert als das Auto. Das lass Phil nicht hören. Nee. So, wir haben ja eine Anlage ab Cut, das heißt hier am Hosenrohr trennen wir das Ganze. Da sehen wir die kleinen süßen. Ja, ne? Ja. Oh, du kriegst ein paar Mails. Kleinanzeigen-Business läuft, schön. Schlange ist ja auch mein Kleinanzeigenvertreter, ne? Falls ihr euch nicht wundert, ihr schreibt nicht mit mir, sondern mit Schlange. Ach, jetzt wissen die das. Die denken, ich schreibe mit Eiko. Deswegen grüß dich, Eiko. Bringt nichts. Da haben wir jeweils 3 Schrauben. Hier muss ich die Motorpappe wahrscheinlich abnehmen. Habe ich richtig Bock drauf. Ja. Hier das gleiche Spielchen. Ich gucke mir auch ganz gerne immer noch mal den Motor an, ob hier irgendwas undicht ist, ob das alles gut aussieht. Immer wenn er mal auf der Bühne ist. Aber es sieht alles schön aus. Da haben wir das schöne Fahrwerk, ne? Ach ja, schön. Schön. Schon schick, ne? Ja. Und hinten auch. Hatte ich euch, glaube ich, gar nicht mehr so gezeigt. Aber so sieht das aus, das Fahrwerk. Ne? Ja. Sieht gut aus, ne? Relativ unspektakulär. Und das Geile ist, wir können uns einen Start, ich mache ja mal so einen obligatorischen Start ohne Auspuff, weißt du? Ja. Können wir uns sparen. Weil auf Klappe offen ist da sowieso Durchzug. Hast du ja gesehen, als wir reingeleuchtet haben. Das ist quasi dasselbe, als ne? wir Mr. Spider Hallo gesagt Keiner haben. zu Hause, außer die Spinne. Luft und Liebe. Ja, machen wir so. Oder? Ja. Ja, gut. Also ran damit. Ja. Okay. Schlange ist ja wieder da. Alter. Die alte Kameraschlange. Hast du dir das hier mal angeguckt? Ja, gerade? es ist unglaublich. Also wir können ja mal, das siehst du auch, den Durchmesser hier, Eikos Latschenfuß. Und jetzt halt dein Latschenfuß mal hier auf das kleine, Das ist der optische Vergleich. Guckrohr. Ja. Damit ihr auch einen Referenzpunkt habt. Ja, ihr seht schon, Durchmesser ist ein bisschen größer und so ein paar Fehlt auch ein bisschen was, oder? Blechkartons fehlen. Also ich habe jetzt schon mal ganz grob die Länge abgepeilt, das passt. RS6, RS7 ist identisch, aber stand auch auf den Websites, auf den einschlägigen. Und ja, die einzigen Dämpfereinheiten sind hier, ne? Oh. Oh, ist da noch jemand zu Hause? Jetzt haben wir Mr. Spider geweckt. Ja. So Schellen, ne? Ja. So dran gemacht, die müssen, glaube ich, so. Und der muss so. Ja, natürlich. Damit ich die auch festmachen kann. Und jetzt kommt das ganze Gefriemel rein. Ja, Rohrdurchmesser größer heißt natürlich mehr, was heißt mehr Leistung? Ne? Das kann man immer nicht so richtig sagen, aber mehr Leistungspotenzial, wenn man eine Software draufpackt. Ne? Ja, ne? Also ist das besser, wenn der Motor ein bisschen freier atmet. Und ich habe noch einen Sportluftfilter, den haue ich, glaube ich, am Ende des Videos auch noch mal rein kurz. Vielleicht kommen da auch so ein paar Turbo-Noises, Gezwitscher aus dem Luftfilter, das wäre auch ganz geil. Das sind neue Geräusche. Ja. Aber man muss ganz schön viel abbauen, ich zeige euch das mal eben ganz kurz. Habt ihr zwar im Zeitraffer schon gesehen, aber ja, hier die ganzen Pappen, diese Streben habe ich auch rausbekommen. Die hast du jetzt ganz rausbekommen? Ja, weil ich habe hier vorhin hingen sie hier noch über Kreuz. Ich habe hier alles gelöst und dann konnte man die rausnehmen. Ja, und hier ist jetzt auch ein bisschen Luft. Guck mal, die Achse, über die Achse habe ich nochmal rüber geduscht. Guck mal, wie die jetzt aussieht. Guck mal hier. Wo denn? Boah, wie neu. Alter. Wie neu. Ist auch nur fürs Auge, ne? Nein. Ne? Ja, ein bisschen. Ich muss mich noch um die Auspuffblende hier kümmern. Die hat er ja mal einen Bums gekriegt, deswegen ist der 6.000 €. Der 6.000 € Diffusor ist auch kaputt. Also es war vorher schon, ne? Das habe ich jetzt nicht reingefahren. Ja. Und die Auspuffblende ist ein bisschen schief. Die muss ich auch noch mal. Schief? Ja, die muss ich noch mal gerade rücken. Okay. Ja, guck mal hier den Abstand. Ja. Und hier, die sitzt richtig gut. Ja. Und die ist so ein bisschen reingedrückt. Die muss ich noch mal lösen. Und dann, ne? Die Schlangengrube da hinten, das Geschlängel muss ich noch reinsetzen und dann Soundprobe, Soundtest.
Na, das war's. Okay. Okay, tschüss. Tschüss. Hallihallo. Kinders, das Ding ist drunter. Passgenauigkeit. Ist okay. Zum Beispiel hier so ein bisschen eng dran, finde ich, an der Unterbodenpappe. Dicke Rohre. Ja, genau. Du sagst schon, der Rohrquerschnitt ist ein bisschen dicker. Das heißt, auch hier zum Beispiel, guck mal hier. Guck mal, wenn du von hier filmst. Ein bisschen knapp, ne? Oh ja, oh. Wenn er sich da bewegt, wird man sehen, ne? Aber sollte eigentlich passen. Man rüttelt hier mal so ein bisschen und es klonkert nicht, ne? Nee. Dann sehen wir hier schön die... Wo sind sie? Hier schön die Prüfplaketten, ne? Sehr schön. Hier auf dem Mittelrohr irgendwie keine Prüfplakette, keine Ahnung warum. Ja, und hier unten, ganz wichtig, die E-Nummer. Ja. Wenn Henshi unterm Auto liegt, dann hat er was zu gucken, was zu lesen ein bisschen, ne? Eine E-Nummer. Ich rolle übern Kies, die Karre viel zu tief. Selbst Henshi ist verliebt, wenn er nicht gerade drunter liegt. 110 dB, finde ich schon okay. Hier war es auch ein bisschen knapp, muss ich sagen. Ja, meine Schellen sind jetzt auch nicht die Top-Wahl gewesen. Aber gut, so ist es halt. Ja, Klappen sind dran, also die Klappensteuerung ist dran. Hier ist er eigentlich auch in Ordnung, schießt er schön raus. Ist immer ganz geil, ne? Wenn bei den neuen Autos hier nur so die Blende ist und die eigentlich mit dem Auspuff nichts zu tun hat. Man da gar nicht so viel ausrichten muss. Ne? Da hat man immer so ein bisschen Spielraum. Das ist geil. Gut, also ablassen. Du machst gleich an, ich bin zu dreckig. Ja. Und wir hören uns das jetzt mal erstmal im Stand an, bevor ich hier alles, den ganzen Unterfahrschutz und so Ja, weiter klar, bevor wir dran machen. Ne? So, Schlangenraum. Wie soll ich denn da reinkommen? Ja. Schaffst du nicht? Ja, okay, dann mache ich das eben. Kommst du da rein? Hast du den Schlüssel? Ja. Das hättest du auch geschafft. Nee, du hast einen dicken Arsch, ne? Ja. Ist auf Dynamic jetzt, ne? Ja, auf Die Dynamic. ganzen RS7 und RS6-Fahrer. Ja. Aber man hört ihn mehr, man hört ihn deutlicher. Hörst du das? Mal gucken, bei welchem er offen ist. Ja, warte mal. Ich glaube hier links. Ja, links. Fahrtrichtung links. Ja, links ist offen. Hier ist offen. Ja, hörst du eindeutig. Ja. Ja, die ganze Zeit. Warum kriegt die denn jetzt Dauer? Keine Ahnung. Ist da jemand? Folgendes Problem. Irgendwie Ja. die rechte Klappe hier, also die linke hat ja anscheinend funktioniert. Ja. Ja, jetzt hat er Strom weggenommen. Also der Stecker ist ja drauf, sonst würde er nichts machen, weißt du? Das ist ganz komisch. Das habe ich ja noch nie gehört, das Problem. Bei deinen ganzen RS7s, ne? Ja, auch noch nie. Wenn die VAG-Stecker erstmal drauf sind, wollen sie auch drauf Ist ja auch nicht mehr ab, ne? Ich habe mich noch so gefreut, dass die Stellmotoren ja dabei sind. Ich glaube, der Ja. Stellmotor ist kaputt. Quasi den Anschlagspunkt nicht merkt. Deswegen stellt er die ganze Zeit rum. Ja, kann ich wieder abnehmen und die Stellmotoren tauschen. Ich hätte einfach die nehmen sollen, wo ich weiß, dass sie funktionieren. Von der Originalen. Ja, gut. Hat sich dann auch erledigt. Schauen wir, was wird. Was wird? Aha! So, Stecker wieder drauf. Und irgendwie ist er, funktioniert es jetzt. Jetzt Also funktioniert's. er spinnt nicht mehr rum. Nee. Keine Ahnung, woran das gelegen hat. Vielleicht schlechter Kontakt oder so. Nicht ganz drauf gemacht, ich weiß es nicht. Das ist jetzt zu, angeblich. Das soll jetzt zu sein, ja? Mach mal auf. Okay. Ein voller Erfolg. Kriegst du das hin? Auch mit. Auch mit. Oh.
Das war kurz wieder so, dachte ich schon so, nö, schon wieder den... Eiko war eben schon wieder ganz schön sauer eben. Ja, was heißt sauer, aber Ja, es ist er halt war nervig. sauer. Weißt du, wenn der Kleinanzeigenverkäufer das eine sagt und das andere Ja, na nicht ist klar. und so. Er hat nämlich gesagt, die Stellmotoren sind okay. Sind supi. Ja. Schön, jetzt kommt hier alles unter Bodendings. Ja, alles dran. so Dann unter beten wir, dass es gleich noch hell ist. Schustern. Und dann gucken wir mal, wie das von außen so am Vorbeifahren auch. Oh ja. Ja, weil das muss scheppern. Unter Last, ne, ist das schon wieder was anderes, ne? Gut. Aber ich muss auch sagen, ganz ehrlich, ich mag den Audi sehr gerne, ne? Ja. Mal im Kopf behalten. Aber ein AMG klingt besser. Ja, ein 6.3er ist, also ein 6.2er. Das habe ich ja schon mal gesagt. Das Ist ja, ich weiß, das ist der geilste V8. Genau, aber da sitzt auch einfach mehr Druck hinten. Aber auch ein 4 Liter Bitro von AMG, finde ich, klingt besser. Ja, okay, ja. Die klingen irgendwie sehr, sehr human. Selbst wenn jetzt, wir haben nur noch Cuts, wenn die Klappe auf ist, ist nur noch 2 Keramik-Cuts. Ja, stimmt. Jetzt könnte man natürlich noch hergehen und Downpipes mit Metallcuts machen. Ja, aber kennt ihr ja auch ich weiß so auch einen, nicht, wie viel das dann noch bringt. Vielleicht ein bisschen was. Ich wollte es sowieso machen wegen thermischer Entlastung. Wenn man jetzt komplett Straight Pipe fährt, dann finde ich, ist das so undefiniert, der Sound. Genau, ne? genau. So ist es noch so ein bisschen. Ne? Genau. Na gut, okay, unter Boden, Pappe dran und gucken. Okay, let's. Hallo, so, Probefahrt, ne? Oh ja. Leider schon dunkel, egal. Wir sind hier natürlich auf der abgesperrten Teststrecke, wie Ja. immer. Ihr kennt es. Ich habe gerade die Schranken aufgemacht. Mal gucken, was die Race-Anlage so macht, ne? Oh ja, ich bin gespannt. Bin jetzt gerade warm gefahren, 89 Grad Öl und jetzt können wir mal ein bisschen geben, ne? Ja. Oh ja, da ist, Die Downshifts sind geil, ne? ist jemand, ja. Da ist jetzt wieder einer zu Hause und ich glaube, Mr. Spider geht's nicht mehr so gut rein, ne? Besser. Spürt die Knalle so förmlich im Auto, ne? Ja, spürt man echt. heftig. Ja, ich hoffe, euch hat's gefallen, ne? Mir hat's gefallen. Mir hat's gefallen. Lasst wie immer ein Like da. Auf geht's zum nächsten Video. Ich suche aktuell ein neues Projekt. Bis dann. Tschüssi.